So, schaut mal hier. Hier habe ich eine Bohne. Das ist die Borletto. Die lässt man trocknen. Und dann hat man da so schön gefärbte Samenkörner. Da sind weiß und rote Flecken dran. Die kann man für Suppen und Eintöpfe verwenden. Wie gesagt, die tut man nicht frisch verarbeiten. Ich habe jetzt hier wahrscheinlich schon ein bisschen bei der einen oder anderen zu lange gewartet. Ich will jetzt in diesem Jahr erstmal nur Saatgut vermehren. Und hier sieht man, sind schon die ersten Bohnen am Boden gelandet. Und das wollen wir nicht. Wir wollen die gerne im nächsten Jahr wieder haben. Hier sehen wir die schöne Farbe. Borletto heißt die Sorte. Und hier sind hier schon die meisten schon gut runtergetrocknet. Die werde ich jetzt gleich mal ernten.